Alright, also ready? 3, 2, 1, go! Hello zusammen! Konnichiwa, Njeri! Sind ihr ready für den krassesten fliegenden Würfel, den ihr je gesehen habt? Woo, oh mein Gott! Oh mein Gott, Salome, es sind ja mega viele Leute da! Oh mein Gott, ich weiß auch nicht, wieso wir da oben, wie wir das geschafft haben, einfach mit 13'000 Leuten im Hallenstadion. Oh Gott, und wir verlosen sogar Upgrades für den Golden Circle. Ja, habt ihr euch schon eingescannt? Aber so einfach ist es nämlich nicht. Oh mein Gott, Salome, wo bist du? Da, hallo? Hallo, hoi Salome! Oh mein Gott. Und? Da, wie geht's in deiner Höhenangst? Hey, ehrlich gesagt gar nicht gut, aber für Swisscom mache ich natürlich alles. Ey, ja, ich schwöre, schon krass, dass wir alles für Swisscom machen. Aber Swisscom ist einfach geil, sorry, aber dass wir so etwas dürfen erleben, ich erzähle das meinen Kindern wirklich. Hey, absolut, aber vergesst nicht, ihr müsst uns unbedingt einscannen für den Golden Circle. Einscannen, dann können wir ganz nah zu den Stars. Wuhu, Salome? Da. Hey. Hallo, oh mein Gott, du bist so hoch. Ah, jetzt kann ich auch rauf. Nein, jetzt kann ich Hallo, auch. Leute, einscannen. Da. Was ist dein Lieblingsakt von heute? Sind wir mal- Hey, der Monet war verdammt gut gewesen, aber es sind alle Acts mega nice. Ja, es ist wirklich, es hat geile Acts. Aber sind wir mal ehrlich, wir sind schon der beste Act von heute Abend, oder? Machen wir Lärm für die Swisscom Cubes! Woo! Hallo, noch ein bisschen Leute da. Was ist das? Ich kann schon immer mal etwas machen. Ja. Zürich! Zürich! Oh mein Gott. Alter, aber schon krass, ey. Crazy. Also ich würde sagen, wenn wir den besten Act schon gesehen haben, können wir jetzt alle wieder heimgehen, oder? Nein, Salome, wir sehen uns ja nachher im Golden Circle. Ah ja, stimmt, der Golden Circle ist schon cool. Also einscannen, schnell, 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 schnell wieder. Also, ciao zusammen! Tschüss! Boah, das ist jetzt.